Was hat er denn bloß? Lass ihn doch ein wenig schreien. Das ist gut für die Lunge. Aber nicht für meine Nerven. Kannst ihm nicht den Schnuller geben? Den Schnuller geben. Den Schnuller geben. Und wieder ein Fall für Babari-Man, den unerschrockenen Verteidiger bayerischer Traditionen und Werte. Was wollts ihr dem geben? An Schnuller, ha? An Schnuller? Erstens heißt des bei uns net Schnuller, sondern Dizi. Und zweitens gibt ma em 2-Jährigen koan Dizi, sondern a Stückl Brezen. Ja, wirkt sofort. Habts mich. Und is a viel gsünder wie eier Plastik-Dizi. Grüß Gott, haben schon was ausgesucht? Bitte? Ob der Herr schon gewählt hat. Ach so, ja, ja. Also, gute Frau, bringen Sie mir doch bitte den Schweinebraten und dazu ein kleines Bier. Ein kleines Bier. Ein kleines Bier. Und wieder ein Fall für Babari-Man, den unerschrockenen Verteidiger bayerischer Traditionen und Werte. Was hast du da grad gsagt? Schweinebraten? Des heißt Schweinsbraden mit S. Schweinsbraden! Und zu em Schweinsbraden trinkt ma koa kloans Bier. Überhaupt trinkt ma bei uns koa kloans Bier. Bei uns trinkt ma a Halbe. Und wennst die Halbe net vertragst oder wennst es net magst, dann trinkst du wenigstens a Schorle oder so, aber koa kloans Bier. Wo sammer denn? Ja, also. Also diese Bayern sind schon ein komisches Volk. Und was sie immer mit ihren Weißwürsten haben. Wie soll man die denn essen? Entschuldigung, könnten Sie mir bitte etwas Ketchup bringen? Ketchup bringen? Ketchup bringen? Und wieder ein Fall für Babari-Man, den unerschrockenen Verteidiger bayerischer Traditionen und Werte. A Ketchup! I glaab, i spinn. Ja, geht's noch. Zu die Weißwürscht, da isst ma an Senf. An süßen Senf! Hast mi? Ob's mi verstanden hast? Ja. Ja, dann sag's. Zu die Weißwürscht isst ma an süßen Senf. Zu den Weißwürsten isst man süßen Senf. Ja, also, geht doch. Um was ma sich net alles kümmern muss.